Was willst du haben? Ich will ein Benz, ein 500er, bei dem jede Fecke glänzt. Ich will viel Geld und ich will ne dicke Daytona. Eine aus Platin und eine aus Silber. Wie soll das gehen? Ich kämpfe darum, entweder ich bin gar nicht so, da ich bin ganz oben. Was hast du vor? Glaub mir, rede lieber nicht, wenn die Sonne runter geht, heißt es alles oder nix.